Wir passen auf. Lebt der noch? Nee, oder? Steht der noch mehr uff? Bleib bloß liegen, Alter. Jetzt muss ich mir doch fleißig einsammeln, gell? Es liegt ein Haufen Schrott rum. Kommt noch einer? Na, oder? Ach, da unten. Moment. Der Alchemist, den haben sie auch umgebracht. Ah, er da. Ein Krieger. Komm mit, ihr Freunde. Wir haben Lust auf Gewalt. Servus, Leute. Hab Nachschlag. Wo bleibt er, der Kandidat? Ich mach dich fertig. Auf ihn mit Gebrüll! Die Sau braucht Prügel. Das liegt schon. Haut drauf rein. Liegt am Boden. Standard. Abgestochen. Und erledigt. Geh weg. Keine Lust zum Handeln. Brauch den Krempel. Irgendwann ist auch das vorbei. Jetzt sollte doch mal langsam Ruhe sein, ha, da drin. Moment, Orkwaffen. Was treibt denn er? Nur einer, ha? Wer? Ach, da hinten schon. Ein Elitekrieger, scheiße! Was für ein Chaos in Gotha. War alles gar nicht vorgeplant. Ich glaub, alles, was ich da treib, ist nicht vorgesehen gewesen. Ein Elitekrieger, schön. Wow. Den trifft nix. Das ist schon eine Elite. Jawohl. Moment. Kommt von hinten. Den schaffen wir, Burm. Haut rein. Aber der steckt gut ein, gell? Muss ich sagen. Gut gemacht. Level up, kriegt das. Zumindest hat das einen Nutzen. Später. Genau. Brauche ich erst den Krempel. Wer noch? Moment. Trinkpause. Und zwischenspeichern. Okay, wie viel haben wir noch? Langsam wird's mir zu bunt, gell? Brauche eine Schrotflinte. Ein Speer, Moment einmal. Ja, du blöder Speer. Au. Ein Schädel. Ein Schuss noch. Okay, umgefallen. Oh Gott, alle auf mich. Freunde, lasst das Tor oppe. Jetzt wird ernst. Ich glaub, die überrennen uns. Geht da hinten. Jetzt bist du dran! Jetzt wirst du bluten. Moment, von hinten. War nix. Und keine Musik mehr. Einen Schlag noch. Dem hast du's gezeigt! Hat die Socken gehaut. Und ich mach gut Kasse, gell? Mit der Plünderei. Heiltränke, geil. Wer? Der da, der Ork. Aua. Oh Gott! Freunde, standhalten! Ich befürchte, die überlaufen uns. Bleiben wir da. Okay. Moment. Los, war das alles? Oh, her da. Oh, schau mal. Ashton, ha? Ja, Ashton. Ein Hieb noch, würd ich sagen. Okay, tot. Der verdammte Krieger noch, gell? Komm schon. Er hat ihn umgehaut. Du Mörder. Bleib stehen. Ja, pass mal auf. Oh. Und es leben nimmer viel da drin. Die ganzen Rebellen sind tot. Ich bin schuld dran. Ich hab Tausende von Unschuldigen auf dem Gewissen. Also mehr oder weniger. Aber so ist es halt eben. Das Leben ist hart. Und ich kann ordentlich absahnen. Bleib stehen! Wer steht? Ja, da schön. Der Dan. Bleib du da, da. Gehst du da rauf? Runner mit dir. Okay, Bein ab. Wer schießt? Achso, da ist noch einer. Lebensmüde, ja, gerne. Bist willkommen. Reich des Todes. Er haut auf den Stein, ey. Mir wurscht. Keine Gnade. Dem hast du's gezeigt. Waffe nimm ich mit. Brauchst du nimmer. Jetzt ist endlich Ende im Gelände, oder? Ich hab noch einen. Shit, Moment, komm schon. Einer treibt noch, betreibt noch Unruhe da oben. Jetzt wirst du was erleben. Oh, geil, schön. Hey, wo kommen denn die her, schön? Scheiße. Ich muss flüchten. Ich befürchte, ich flüchte jetzt nach Dir werde ich helfen! Was, mir? Na, hätt schon gemeint. Bin dein Freund. Ein Elitekrieger, oh. Beschießen. Halt durch, Kumpel. Jetzt hab ich so meinen eigenen Freund erschossen. Tut mir leid. War nicht geplant. Okay, sitz in der Klemme. Nur du und ich. Ja, du Spinner. Oh, den schaff ich. Zwei Hiebe noch. Okay. Und zwischenspeichern. Okay, wär erledigt. Aber da war noch einer, oder? Wo ist der? Ein Rebell. Den hab ich selber erschossen, ich Depp. Aber kann passieren. Wo ist der hin, ha? Da war noch ein zweiter. Da ist er. Scheiße. Bleib stehen. Nein. Jetzt bist du dran. Marek. Ach, der lebt auch noch. Der Marek. Dieser Spinner. Bin weg. Aua. Spring da weg. Kommt der da runner, nicht, oder? Der kommt da hinten schon. Nein, ein anderer. Ich befürchte, ich sollte mich aus dem Staub machen. Es sind nämlich alle Rebellen tot. Ich hab Gotha ausgelöscht. Zum zweiten Mal. Ich hau ab nach, pass auf, nach Montera. Shaun. Shaun, mach dich aus dem Staub. Bürschchen. Ich mach dich fertig! Da sind da noch welche, ha? Wie viele sind denn noch da? Ja, das war's, ey. Oh Gott, schnell weg. Ich wollt eigentlich nach Ding laufen, gell? Nach, wie heißt der? Muss ich allerdings in die Richtung. Jetzt bist du dran. Jetzt hast du. Moment, eine Kuh. Bin grad auf dem Weg. Krieg das. Bringt Punkte. Und ich laufe jetzt nach Okkara. Muss mich da durchschlagen. Ich glaube langsam, dass die Nacht anbricht, oder? Ein Rebell schon. Ein einziger. Wer ist das? Mason. Mason, ich hab dir Freunde mitgebracht. Die kommen gleich. Die sind relativ pünktlich. Noch Rebell. Ja, pass mal auf, wo ist denn Gordon? Ich lass mich schon wieder ablenken, gell? Da ist Gordon schon. Au, ich glaub, Gordon hat keine Lust mehr. Dem wird die Sache zu blöd, dass er für mich die Drecksarbeit macht. Oh Gott, sind auch noch welche, was sind denn die im Wald? Oh Gott. Wahrscheinlich, wenn ich die Typen jetzt alle dummilocke, ha? Nach Okkara. Da gibt's da drin die Mordsschlägerei. Braucht es. Moment, noch was. Alle weg, ha? Aber ich lauf trotzdem um mich. Das ist mir wurscht. Die Frage ist, wo war der Weg? Wir sind da letztes Mal irgendwo da hinten durchgelaufen, gell? Durch den Wald. Weil da hab ich doch einen umgebracht. Da sollte normal irgendwo eine Brücke sein. Eigentlich. Keine Brücke. Und jetzt haben wir endlich einmal Ruhe. Gott sei Dank. Was, doch keine Ruhe? Warum nicht? Wer stört? Was? Bin ich blöd? Vielleicht hab ich noch Verfolger. Kann das sein? Moment, wir sind da irgendwo durch den Wald gerannt und dann links abgebogen. Und da, wo der UFO-Landeplatz ist, da ist Okkara. Bloß, wo war der? Das ist die Frage. Hinten ist er, ha? Ja, das ist er. Da hinten ist Okkara. Und leider muss ich den Typen mitteilen, dass Gotha ausgelöscht ist. Mehr oder weniger meine Schuld. Ich glaub, das war alles gar nicht so vorhergesehen, dass ich das so chaotisch betreib. Aber gut. Was geschehen ist, ist geschehen, gell? Okay, Okkara. Grüßt eich. Un es ruckelt bei Okara. Warum diese Dramatik, ha? Kemmen die? Nicht, oder? Jetzt muss ich mal zum Boss. Glaub nicht. Am besten, du hältst dich da raus. Sieh zu. Was tu ich? Erstmal Pause machen. Pause machen. Mit dem Schwert in der Hand. Hör bloß auf mit der Scheiße. Pass auf, der Boss von Okara müsst normal da unten sei. Eigentlich. Der war, pass auf. Da war er nicht. Wo ist der Boss? Weiß noch nicht mal, wie der geheißen hat. Da ist er. Roland. Moment einmal. Würdest du mich im Kampf unterrichten? Kann ich denn? 20 Lernpunkte, scheiße. Aber das ist doch schön. Weiter so. Zeig das. Nochmal. Nur weiter so. Jetzt hab ich noch verbliebene vier Lernpunkte. Ja, pass auf. Jetzt machen wir das da. Lass uns Montera erobern. Ja, einen Frontalangriff werden wir nicht überleben, mein Freund. Mit den paar Leuten kommen wir nicht mal durch den äußeren Ring der Stadt. Du musst einen anderen Weg finden, die Orks aus Montera zu vertreiben. Du blöder Hund, den äußeren Ring hab ich schon vertrieben, mehr oder weniger. Alle vier Winde. Ja, haben denn die keine Rune, ha? Brauch eine Rune für Okara. Keine Rune da. Nach der hab ich das letzte Mal schon gesucht. Dann brauch ich halt nicht immer laufen, gell? Wird einfacher. Jetzt, wenn ich da reinschau, hauen sie mich ein, ha? Moment einmal. Kopfnuss. Den muss ich mit. Interessiert keinen, oder? Juckt euch das? Da lieber nicht, ha? Da sehen sie mich. Freunde, ich such grad eine Rune. Da vielleicht. Stört es? Er schaut schon. Moment. Nimm deine Finger da weg! Gottes Willen. Tut mir leid. Schön. Was ist denn das? Ein Minecrawler. Überall diese Mistviecher. Wo kommt denn der her? Geh weg, lass mich rein. Gut gemacht. Noch mehr, oder wie? Freunde, was ist mit euch los?